Yeah. Welcome back to Silverstone. Round number 6 of season number 3. We had a very, very good round in Austria. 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 In Spielberg. It was fucking amazing, wasn't it? So you fucking wankers. Wasn't it? Das ist Wasn't it? Geil. Das ist hure geil. Auf jeden Fall, Kasel hat einen wunderschönen P6 rausgeholt. Ich ein Rage Quit des Todes. Als ich die Folge nochmal geschaut habe, habe ich echt müssen sagen, ich habe nicht mehr gewusst, dass ich so hässlich war. Aber Mein also, Gott! Mein Gott! Du Ja. ein Drecksgame, gar keinen Bock mehr. Ja, das war schon amüsant gewesen, ja. Ja, wirklich, definitiv. Jetzt, look, wir hoffen mal, dass wir mal in Silverstone keinen Regen haben, sei es im Qualifying oder im Rennen. Wir haben, glaube ich, immer Regen gehabt bis jetzt, wenn es mich nicht täuscht. Und, Silverstone, ja, ich glaube es Oder? Nicht, dort haben wir trocken immer gehabt. Oder Ich haben wir es einfach gemeint, letzte Season oder Österreich ist immer nass gewesen, habe ich gemeint. So? Aber Österreich jetzt ist immer da, nass gewesen, das ist so. Aber da, mal schauen. Mal schauen. Also ich weiss noch, letzte Season habe ich gesagt, das Auto fühlt sich hier gut an, der Ferrari. Ich hoffe, das zieht sich so weiter. Und ja, hoffen wir, dass wir im Qualifying da wirklich beide zusammen ein bisschen etwas können reissen. Letztes Mal war es trocken gewesen. Jetzt weiss ich wieder, weil du hast einen Spin gehabt in Turn 1. Alright, also, ja, wir legen los. Wir gehen ab ins Qualifying. Und, beziehungsweise ins Training und ihr seht einfach das Qualifying. Und ja, hoffen wir mal auf ein trockenes Wochenende. Jetzt kann ich auch nicht mehr labern. Und ja, wir sehen uns gerade wieder. Bis dann! Hey! Let's go! Let's go! Hello, folks, and welcome back to the British Grand Prix. We're now at qualifying. Schön It's a weiter- beautiful Saturday It's evening, genau. a beautiful Saturday evening. And oh, I've got a new helmet. I forgot about that. Anyway, we've I had some got the good cooling practice. System fault. God damn it! Oh, damn it. How long have you got to wait? 1 minute and 40 seconds. Minute and 40 seconds. Emotional damage! The smoky barbecue pork halal. Alter, ey. Das ist gut. Oh, wir können heute einfach nicht ernst bleiben, Mann. Nein, es ist schön. Also alles für euch ist Entertainment. Kuss geht raus an die Zuschauerschaft. Wir haben ein gutes Practice gehabt, beide zusammen. Ich habe mit einem scheiß Setup gestartet, so mir gerade Sinn, das sollte ich noch speichern. Und habe das zum ersten Mal, bin ich ganz stolz auf mich, habe ich alles selber ein bisschen geändert und tut und tippelt und pappelt und göpert, wie auch immer. Und jetzt bin ich mal wirklich einigermaßen happy. Also ich habe ein bisschen anders Steer und auch das Reinbremsen in starke Bremszonen ist nicht ganz so, fühlt sich nicht so nice an, aber hey, what to do. Also ich bin grundsätzlich ziemlich happy. Aber the biggest news, immer wenn wir sagen, wir wollen keinen Regen, gibt es Regen. Aber es wird spannend. Es ist nämlich am Anfang vom Rennen Regen und nachher gegen Ende haben wir wieder Sonne. Das Qualifying ist tiptop. Und das führt meistens dazu, dass eben KI nicht ganz den Punkt kann verwischen zwischen wenn sollte ich effektiv Slicks drauf tun und wenn nicht. Weil die machen immer genau dann, wenn kommt DRS is activated this lap. Und ich weiss noch, als letztes in Monza hat sich fast in jeder Runde hat sich eine in das Schikane gedreht, weil sie zu früh die Reifen drauf da haben. Also hoffe ich drauf, dass wir auch ein bisschen ein crazy Rennen werden haben in Silverstone. Oh mein Gott! Okay, what the fuck? Wieso? Ich hab die. Ja, aber so ist es vorher auch gegangen. Plötzlich hat es mich einfach weggespinnt dort. Sicher, der Wind hat sich gedreht. Ja, irgendwie so. Also ich meine, ich habe sonst kein einziges, wirklich nichts, kein Slide, gar nichts gehabt. Oh nein! Ah, hinter dem Stroll. Easy, mach. Habe ich noch? Nein, ich habe keinen Sprit mehr. Hab ich. Ja. Ja, ich tue retire. Egal, komm, scheiß drauf. Gut. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Sergio Perez will lead us away from pole position, and it's Charles Leclerc in P2. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Verstappen, Carlos Sainz, And Norris. Shepherd, Zhou. Gasly and Valtteri Bottas. Ocon, Russell. Lance Stroll and Latifi. The Golden Boy, Giovinazzi. Mick Schumacher and Kimi Raikkonen. Mazepin and Yuki Tsunoda. That's it then. It's time to go racing as we head to trackside for today's race. So, okay, aber Regen tut es gar nicht fest. Krass. Nein. Der wird Das ist- schnell weggehen. Ja, das ist geil. Das ist wirklich nice. Ist geil. Obwohl das man sagt, Intermediate das ganze Rennen durch. Nein, ja, sagt man auch. Alright. Aber ich muss schnell schauen, welche Lap das es etwa ist. Also ich fühle mich im Kopf gar nicht ready, zum ein Rennen fahren gerade, aber egal. Das sehe ich nicht. Ah, remove stint. Wegen, bist du nicht konzentriert? Irgendwie gar nicht, aber scheiß drauf, Mann. Also es wird etwa, ja, mal, es kommt vielleicht sogar hin. Vielleicht Runde 6 oder so werden wir wahrscheinlich für Softs können pitten. Mal schauen. Wobei, machst du Softs oder Mediums drauf dann? Wie viele Runden sind jetzt? 13, oder? Ja. Runde 6. Warte, ich tu mal schauen. Ah, jetzt hast du schon weiter gedrückt. Sieben Runden sind das nicht einfach. Ja, weiss ich noch nicht. Mal schauen, was er mir vorschlägt. Ich hätte so Tire Deg noch anschauen, aber zu late. Anyway, good luck. What a wheelspin, holy Oh, fuck. ich auch. Oh mein Gott. Okay, schon mal zwei Plätze verloren. Ich habe fast einen Crash gehabt mit dem Alpha Tauri. Jetzt hat er mich rausgeboxt. Was hätte ich wollen Frontwing noch ändern? Habe ich vergessen. Oh, der Ocon hat mir huere Platz gemacht in der Kurve. Krass. Ich habe einfach reingestochen und der ist ausgewichen. Von hure weit weg schon. Da, wo du eigentlich immer erwartest, hat es bei mir jetzt gemacht. Ja. Okay, bei P12. Oh. Wo bist du gestartet? Weiß nicht. Weit hinten. Drittletzte, viertletzte oder so. Ah, krass. 16. oder so wahrscheinlich. Ich habe einfach einen Platz verloren bis jetzt. Ich bin auch vor dem Stroll. Ja, das ist ja auch nicht Damage. Nein. Ich habe massiven Understeer gehabt. Die haben gedacht, wieder so ein verdammtes Regen-Setup. Nein, sie sind das trocken Setup, wo im Regen einfach gar nicht, also wo am Regen auch funktioniert, wie es trocken wäre. Oh, ich bin am Rasenmähen. Scheiße. Und ein bisschen Wheel-to-Wheel-Action mit dem Russell. Go tief. Whale. Oh, go tief hinter mir noch. Oh. Aber ich merke einfach, dass ich keine Pace habe. Oh fuck, jetzt bin ich zu schnell. Ich bin mi. Es ist also unfahrbar, wirklich. Unfahrbar gerade. Ja, mach Vehicle Condition. Ah gut, das sagt jetzt zwar meistens immer was für Reifen, das Ja, gut mir sind. sagt er nicht, ja. Stell dir vor, Perez hat noch 5 Runden vorher die Chance gehabt. Scheiße, Russell durch. Hab mich gar nicht aufgeregt, nein. Oh, ich glaube, der Stroll ist in Latifi hineingefahren. Oh, ach du Oh Heilige. Gott, holy shit, Mann. Der Was mich jetzt rausgezogen hat. Das ist ein bisschen brutal, wirklich. Das habe ich so noch nie gehabt. Im Regen. Oh mein Gott, ich habe den Stroll berührt. Oder er hat mich berührt. Alter, jetzt lange zu mir. Oh mein Gott! Alter, jetzt wäre es fast in die Hose gegangen. Holy shit, Alter. Okay, I think the track will be drying out quite soon. Ah, jetzt sagt er mir, es wird jetzt bald trocken werden. Sagt mir jetzt auch gerade. Holy Jetzt shit, kommt gerade Alter. Regen. Ey, der Stroll hat mich jetzt fast gekillt, hä? Ist er vor die Schnauze gefahren? Was hat er gemacht? Nein, wir sind Wheel to Wheel gewesen und er hat sich einfach hure wollen breit machen und ich hat das nicht wollen. Und dann hat er einfach mich berührt und ich habe mich fast gedreht. Hure gesaved, schnell. Das ist jetzt eine riesige Schlange wegen dem. Ja, ich sage ja, mein Auto fährt gar nicht gut da gerade. It looks like we might have Oh, we might have an issue, perfekt. Super. Stroll wide. Ja, Was ist ich da habe noch, los? ich hab noch Deutsch, darum. Geht's da Hab aussen nur an dem. Ah, was ist Räikkönen? Oh mein Gott! Schumacher wär's gewesen. Aber gerade ein Crash gehabt mit dem Schumacher. Wir haben ein Motorproblem. Ah! Looks like the fault has been fixed. Ah, der Fehler wurde behoben. Halleluja, Halleluja. Alter, wir schon wahnsinnig, nehmen wir da durch. Oh, Berührung, nochmal Berührung. Alter, ich habe da voll die Schlacht vor mir, da die ganze. Ach du Heilige, was ist da? Das sind am Kriechen. Ja, der Giovinazzi mit dem 29. Und der Räikkönen mit dem 27 hinter mir. Oh, Alter, four wide! Four wide! For the time being, Kommen wir noch. not a million miles away from slick conditions. Oh, shit. LOL! Oh, Achtung! Oh mein Gott. Oh. Achtung, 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 ich bin Ja. Ich habe keine Bremse richtig. Boy! Gang, hau ab von da. Bitte gang. Danke. Ich werde dich nicht wegrammen. Holy shit, Alter, ich habe jetzt in den letzten drei Corners irgendwie fünf Autos oder so überholt. Mein Herz ist am Klopfen. Ich glaube, ja, glaub, das Front Wing Damage. Okay, ich glaube, die Ah. Runde gehe ich rein. Ja, ich auch. Aber ich glaube, es crasht jetzt dann bei mir, sagt es. Ja, sie Ah, spüre es irgendwie. Oh! Hast du das Oh. Leid gesehen? Ja, ich bin auch gerade gerutscht. Check your MFD for a new strategy option. Nein, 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 das ist durch. Er sagt mir auf Softs. Das hat man auch so oft. Ja, ich denke schon, dass sie so lange aushalten. Ja, ich gehe auf Softs. Lol, jetzt hat er es bestätigt, dass er mich verstanden hat. Ja, ich probiere es auch. Nein, Teammate in der Pits, sie gehen jetzt auch schon rein. Schade. Ja, und der Stroll. Kannst du den Stroll ausbremsen Aber dort nicht vorne? Es Kannst du geht den nicht Stroll alle rein. ausbremsen? Nein, kann ich nicht. Nein, mach doch bitte! Er ist weit weg. Probably about time for Bremst es nicht ab für den. It will be slippery. Oh! Vor allem, wenn Alter, sie der sich noch spinnt. Tsunoda! Nein, der Tsunoda hat mich. Wow! Alter! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Alter, Tokyo Drift! Oh, Geil. okay, ich hab Vier. so. Alter, Vier sind weitergefahren, Alter. Schau, hinter ist einfach. Ich habe einfach jetzt so 5 Sekunden bekommen, weil ich bin so spät auf die Klötze gegangen. Ich bin so spät auf die Klötze gegangen, ich habe zwei in der Pitlane überholt. Zwei? Ja. What the fuck? Oh, Geil. jetzt muss ich warten wegen dem Stroll, Mann. Ja, ich auch. Jetzt bin ich hinter dem Stroll. Ah, ja, noch Front Wing Damage, alles klar. Super. Super, puper. Ja, super, mein Rennen ist gelaufen, ich bin verdammt weit hinten jetzt. Schade ist die hure Pitlane so lang, Mann. Das war immer draussen. Oh, Fuck! Kollege, ist der langsam mit der Kurve. Oh mein Gott, Alter, ich bin da nur am Sliden. Alter, er drückt mir Rasen aus! Oh mein Gott! Ich dreh aus wegen ihm! Nein! No way! No fucking way! On track, but officials aren't looking to Hey, das Game hat mich echt nicht gern. Jo! Lol, Alter, what the fuck? Hey, du hast das so gesehen? Der drückt mich in Rasen raus nachher. Und du stehst mitten auf der Strecke und es gibt Ja, kein logisch. Safety Car. Ah. Schade. Ah, jetzt geht's eins. Sehr schön. Aber ja, die anderen sind schon wieder Pits. Das ist natürlich ein riesen Vorteil jetzt für einen Ocon. Der kommt jetzt wahrscheinlich auf P3 heim oder so. Delta is too low. Ich könnte jetzt mal in die Pits gehen und könnte meine 5 Sekunden absetzen. Dann wäre die los. Das mache ich jetzt schnell. Confirm we'll receive you at the Schnell end of etwas this Neues lap. drauffetzen. Es ist noch alles warm im Auto. Innen. Das ist gut, ich bin nach zwei Runden jetzt eigentlich Vollgas gefahren. So. Aber ich werd gerade in der Schikane released. Ja. Gäbig? Ja, mein Auto tut verdammt komisch. Ja, ich habe gerade auch einen komischen Sound gehabt bei dir. Oh Gott. Oh. Pff. Alter, irgendwie mein Auto gibt nicht Gas. Ja, Voll da kein etwas Pace mehr. Dazwischen, oder was? Nein, also unten Dings ist schon Vollgas. Also es geht schon, aber das Auto selber doch irgendwie sicher gleich noch irgendwie Damage oder so. Was ist denn das wieder für eine Scheiße nochmal? Fuel remaining. Ja, genug Sprit drin. Oh mein Gott. The fuck? Ich kann es mit besten Willen nicht sagen. Die Reifen sind auch noch gut. Hä? Ich boostere IRS rein wie blöd, aber Kannst du gerade so gut retiren? Ja, wirklich. Ich glaube, ich schalte die Aufnahme jetzt dann aus. Gut, wie viele Runden sind es noch? Wo ist der Stroll? Oh, bam. Oh. Let me know you're okay. Oh, Natürlich habe ich Mann. genau in dem Moment, wo du den Crash gemacht hast, das Leaderboard wieder rein da. Ungebig. Oh Mann. Hey, aber hure komisch, die sind mir brutal weggezogen. So mühsam da das Ganze. Aber ja. Ich würde mal sagen, das wär's gewesen mit dieser Episode von 2021. Genau, F1 2021 in der Coop-Season, weil ich bin die ganze Zeit bei Unsafe Release war. Ja, das nächste Rennen in Belgien. Ich hoffe mal, dass das Rennen dann komplett trocken wird stattfinden. Wäre auch geil. Und ja, dass vielleicht gleich mal es dann irgendwelche Updates raus hat von der Firma, dass wir da auch mal etwas können weiterentwickeln können. Das wäre mal schön. Weil die Ressourcenpunkte, ja, 18.600 habe ich jetzt mittlerweile. Ja, ich habe noch nie in meinem Leben so viele Ressourcenpunkte gehabt in einem F1-Game. Aber Nein, egal. Aber egal. Mal schauen, was kommt als Nächstes. Es sind nicht mehr viele Rennen und danach ist die Season auch schon wieder vorbei. Wir hoffen auch mal, dass die Folge euch gefallen hat. Wenn ja, würde es uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und wie gesagt, dann sehen wir uns im nächsten Rennen wieder in Spa. Und ja, bis dann wünschen wir euch ein schönes Tag. Macht's gut und ciao! Nee.